Und dann in den USA ein Riesenproblem, warum die USA so verdummt ist als Land. Ja, das war, als ich ausgewandert bin in den USA, das war 1982, habe ich noch hochintelligente Leute getroffen. Inzwischen ist das Land völlig versummst und verdummt. Und es hängt mit Sicherheit damit zusammen, dass dem Trinkwasser überall in allen Städten Flur zugesetzt wird. Und Flur ist eben bekannt. Und wenn ich von einer Mutter geboren werde, die während der Schwangerschaft florisiert, es trinkt Wasser.